Halleluja! Wir haben Strom. Aus irgendeinem Grund hat der Wind angefangen. Es ist nicht viel, aber es langt. 9 langt genau, um das in Betrieb zu haben. Mit 6. Ich weiß nicht, warum es auf 80 ist, weil eigentlich sollte man komplett voll haben. Ich habe ein zweites Haus angefangen zu bauen, dass ich meine, ich weiß gar nicht, was ich gesagt habe beim letzten Mal. Meine Workbench tut sie ja nicht mehr da rein. Aus dem Grund bin ich mir eine zweite am Bauen. Dass ich da die andere, also Workbench, Research Bench. Und zwar, dass ich möglichst schnell auf Generatoren komme. Biofuel, Generatoren. Und dann geht's tausend Sachen los. Wirklich mit tausenden Sachen. Es ist unglaublich viel, was man machen kann. Better vor allem. Ja, das wird dann auch toll. Mich würde wundern, gibt es eine Möglichkeit, zum selber Bücher zu machen? Das muss ich jetzt mal. Nein, muss ich mal ganz geschwind schauen. Da wahrscheinlich nicht. He? Desert Cooking. Okay. Training. Hemp-based Fabric. Okay. Und halt das. Da werde ich sofort auch drauf losgehen. Weil ich möchte ein guter Waffenschmied werden. Die eigenen Waffen sind immer recht gut. Und es ist einfacher, zum die holen als klauen. Jetzt du, hast du schon mal deine erste Waffe gemacht? Noch nicht ganz. Oh! Training! Training! Moment, geschwind. Oh, crap! Mist! Ich kann den Rucksack nicht abziehen. Egal, Dex, das ist eh unser bester Kämpfer, von dem her, er trainiert jetzt mit Rucksack. Er ist unser Schwächster, der kann noch praktisch nichts. Das ist schon gut, wenn er ein bisschen kassiert, dann wird er stabiler. Und der Rest, ja, pff, mischt mal mit da. Mischt mal mit. Das ist schon auf 6 Toughness, hä? Ich brauche unbedingt noch einen neuen Typ und der nennt sich dann Phoenix. Das ist der, wo der Exitus. Ich habe mir schon mega Pläne gemacht. Der Exitus geht jetzt dann reisen, allein. Oder im Squad, das weiß ich eben noch nicht genau, das haben wir noch nicht so überlegt. Und entweder wenn er allein geht reisen, will ich unbedingt den Phoenix dabei haben, der ihn kann wieder zusammenflicken. Und der Phoenix ist eigentlich einfach einer mit einer riesen Rüstung, extrem langsam, extrem schlecht im Kämpfen. Und er wird dann einfach nur den Exitus zusammenflicken. Nein, du musst plündern. Sephiroth, du gehst gut zusammenflicken. Ah nein, du hast ja keinen Platz. Ah, du Nazi. Geh mal da rein, bitte. Jetzt rühren wir halt die Stahlplatte geschwind da rein. Es ist eh noch nie jemand vorbeigekommen, go etwas probieren kaufen. Ich weiss auch nicht wieso. Vielleicht müssen sie es noch fixen. Wie gesagt, es ist immer noch Beta. Ah, das hätte ich gern. Ah, jetzt rennen die mir davon. Das hätte ich gern. Ja, Extus, ich weiss, du willst Waffen machen. Ich weiss, Waffen sind wichtig. Aber schau die Waffen. Die sind Geld wert, ich sag dir's. Und es schützt mich. Es schützt mich relativ gut, wenn ich die entwaffne, oder? Wo rennt er jetzt her? Ah ja, logisch. Sephiroth, der scheisst an, medizinieren. He? Ja. Schade, schade. Jetzt holt er da grad das Teil, geht go weiterbauen. Ich schicke den Extus. Wenn ich Waffen schmiede, ist er erst auf Level 2. Also die Waffe mache ich noch. Die mache ich noch fertig. Sticht's? Sicher. Dann geht er nochmal in die Stadt führen. Go schauen, ob unser Phönix schon rumweibelt. Für unseren Squad hätte ich auch noch gerne den Squall dabei und den Zack, aber der Squall ist aus einem anderen Final Fantasy. Jetzt kann ich das fast nicht mit meinem Gewissen vereinbaren. Wobei, der ist auch aus dem 8. und im 7. gibt's ihn gar nicht. Ich weiss gar nicht mehr. Und das ist aus dem 10. Ja, ich mixe es eh schon zusammen. Who cares, hä? Eigentlich. Standing still. Du machst das gut. Patch du mal alle auf. Okay. Ich glaube, das haben ihr auch noch nicht gesehen. Ich habe da ein zweites Tor gemacht. Shiva? Nein, nicht Shiva. Ich brauche das so. Locked und closed. Das ist einfach, falls ich mal da rüber muss, in die Richtung, habe ich gedacht. Weil dort oben ist eben gerade der Bauernhof. Ups. Dort möchte ich gerne mal Tiere kaufen. Das könnte man eigentlich auch gerade machen. Nein, ich habe kein Geld. Ja, okay. Ist noch nicht fertig. Mach mal vorwärts da. Wer ist denn noch? Siren und Shiva. Okay. Jetzt noch sie. Wir haben übrigens die ersten Green Fruits. Da sind schon 20 drin. Die kann man nicht so essen, die muss man zuerst kochen lassen. Aber den habe ich jetzt ausgeschaltet, dass meine Waffenfabrik funktioniert. Ich habe immer noch ein wenig Strom halt. Was machst du jetzt? Ah, Umweg. He? Also. Was? Wieso bist du jetzt aimless? Was ist los? Hat sie keine Power mehr? Ist der Wind weg? Nein? Ah, jetzt geht's gleich. Ich komme nicht ganz draus, was er da macht. So. Jetzt ist dann gerade fertig. Und die erste Waffe. Yeah. Defense Bonus plus 4. Ganze 11 und 32. Wow. Das hat 58. Okay. Ich würde sagen, ab in die Stadt mit dir. Mal schauen, ob ich da meinen Phönix finde oder nicht. Nachher tue ich mich da besammeln. Nehme Medkits mit und essen. Und dann gehen wir einfach mal da in den Westen. Mich würde wundern, was da ist, ob da überhaupt etwas ist. Ich möchte sicher da hinten schauen, ganz am Zipfel raus. Vielleicht auch schon ein bisschen von diesem Sandstrand gesehen. Wenn ich mich getraue und so weit komme heute, schwimmen wir da raus. Man kann schwimmen in diesem Spiel. Wir haben es auch schon einmal gemacht, aber eben, ich weiss nicht. Und sonst, weiss ich auch nicht. Wenn wir dann da an der Küste entlang gehen, eventuell da in ein Flussbett, mal in den Süden. Da sieht es sumpfig aus, vielleicht laufen wir einmal durch den Sumpf durch. Schlussendlich wieder ins Hub. Ja, wieder angegriffen. Von wem denn? Ah, ein Hund! Habe ich jetzt Platz? Ja. Also komm, du Hund! Das schafft Exitus doch locker. Oder? Sam! Wisst ihr noch am Anfang, wie wir Probleme hatten mit dem Dreckshund? Ja, er beißt schon noch zu. Er beißt schon noch zu. Ui! Okay, geiler Hit. Schöner Hit gewesen. Schön. Und noch einen Magen. Okay. Nein. Bleib jetzt da. Das kannst du auch gerade mitnehmen. Ich habe die ganze Waffe jetzt liegen lassen. He? Ah, das sind wieder die. Okay. Ich habe die ganze Waffe liegen lassen. Ja, egal. Ich komme nochmal zurück. Ich gehe jetzt erstmal auf Blister Hill. So. Habe ich nicht gesagt, ich brauche einen Mediziner? Phoenix heisst er oder sie. Und es ist sie. Schaut das an. Need a medic? Maybe. Wie teuer bist. Okay. Voll easy. Oh. Nein. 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 So nicht. Oh, no, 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 no. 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 Gross. Okay. So, besser. Ja, aber nein, schau das. Schau das an, Mann. Ja. Hat nicht wirklich Auswahl, hä? Und ihre Nase ist so komisch. Ah, whatever. Mir kommt es nur auf die Haare drauf an. Und zwar, die darf mal wieder andere Haare haben, der Rest sind nämlich Sklavenhaare. Nein, das sind einfach die Bestia-Haare, die Arbeiterhaare. Das sind nicht Sklavenhaare. Tut mir leid. Und mein Phönix soll mir so rot. Würde schon noch passen. Ifrit hat zwar auch so ein Rot, aber das ist ein anderes Rot. Ja. Ja. Tipptopp. Oh. Oh, okay. Dann nehmen wir uns halt so. I don't care. Okay, das ist noch die letzte im. Wow! Wow! Das ist die letzte im Team. Das will ich nicht. Ja. Entschuldigung. Ah, ah Jesus Gott nochmal. Ich versuche mit ihm. Der Laden geht einfach nicht auf. Ich habe jetzt Angst, dass, wenn ich reinlaufe, dass sie mich jagen. Der Händler ist eben irgendwie nicht rum. Okay, du bist mein bester Kämpfer. Gib du doch mal ihr deinen Rucksack. Hä? Da kann sie nämlich die ganzen Dingers reinstopfen. Nein, nicht im. Ah, nicht im geben. Wo ist das letzte her? Ist einfach alles verschwunden. Sind es noch vier gewesen? Okay, ist keins verschwunden, ist okay, ist alles cool. Aber die kämen mal in den Rucksack, Kinder. Hey, die sind auch einiges wert, hä? Geht nicht so viel wie sie. Das behalte ich mal. Das behaltet er, weil er ist eigentlich der, der es am ehesten überlebt. Gut. Zieh das mal aus. Zieh das mal aus. Dann können sie nämlich schneller rennen. Jetzt heisst es parat machen. Ixion ist da fleissig am Weiterbauen gewesen. Es sollte schon fast fertig sein. Ja, schau das mal an. Ja, und ihr müsst pressieren, wenn ihr raus wollt. Ich sag's euch. Kommt ihr mal alle zurück. Jetzt rüsten wir uns aus und fangen an zu erkunden. Ich verschrecke immer, aber dabei ist nur das Rotorenblatt von dem. Sie ist da noch am Zeugs kochen gewesen. Wo hat sie es? Jetzt sehe ich aber gerade nicht rein. Cooked Vegetables. Ich habe irgendwo so einen Food. Ah ja. Ja, genau da. Nutrition, nur 50. Wie viel ist eigentlich ein Brot? Wahrscheinlich mehr, hä? 60. Und vor allem viel mehr wert. Also ich stopfe mir dann die Tasche ein bisschen voll Brot. Was bist du am machen? Weizenfarm. Ja, ich muss die ganzen Jobs muss ich dann neu. Wo zur Hölle gehst du her? Talking? Nicht Talking. Komm du zurück. Busti. Die ganzen Jobs muss ich neu verteilen. Einfach, dass mein Zeug da läuft, während ich weg bin. Und theoretisch könnte man eigentlich den Ixion. Was machst du sonst noch? Stone Mine? Nein, komm. Mach du zum Teil einfach noch Waffenschmied. Warum nicht? Er ist der super Ingenieur, der super Bauer. Und ihr jetzt halt auch noch den Waffenschmied. Obwohl ich es eigentlich als Exitus an Exitus geben. Aber der ist eh überall ein bisschen gut. Von dem her ist es eigentlich egal. Nur noch eins! Was ist jetzt mittlerweile? Wieso aimless? Was ist das Problem? Hat es zu wenig Strom, hä? Weil da der Ofen noch läuft, hä? Also komm. Sie macht Brot. Sie macht Brot, das kannst du da machen. Geht's jetzt? Yep. Okay, 8 Eisenplatten. Ramu hat sicher wieder im Inventar rein. Ja, die Ifrit. Ja, das ist so mühsam. Die stopfen immer ins Inventar. Habe ich denn da kein Storage? Metal Chest. Nein. Es hat für überall hat es so Mehl und Essen, Rüstung und Brot, aber einfach. You can store anything in here. Wie sieht denn das aus? Gar nicht sieht es aus. Aber komm, ich gehe jetzt einfach mal so eine da rein. Kostet eine Eisenplatte. Und dann mal schauen, ob es gerade da reingeht. Das wäre nämlich praktisch. So. Ja. Bauen dir mal. Aha. Wie habe ich jetzt das gemacht? Ah. Das habe ich nicht gewusst. Immer wieder Neues, hä? Okay, bist du parat? Nein. Du hast noch Sachen dabei, die du nicht solltest dabei haben. Also. Hast du das Zeug gerade abgeleitet? Nicht, hä? Metal Chest. Das wäre einfach praktisch gewesen, oder? Aber vielleicht kommt nur das Erz da rein. Oh Gott, es hat ja gar nichts Platz da rein. Ja. Egal. Fehlkauf gewesen, aber ich wollte es mal anschauen halt. Also ich werde mich da fertig vorbereiten. Komm du da über, habe ich gesagt. Nicht weiterarbeiten, meine ich. Ich werde mich da weiter vorbereiten und das nächste Mal gehen wir dann weiter. Das käme auch da rein. Das ist übrigens, haben wir für 25'000 gekauft. Advanced Outpost Blueprints. Es ist einfach ein riesiges Haus. Ja. Mal schauen, was es ist. Ich weiß selber nicht, was es ist, aber ich brauche sicher Stufe 3. Und wir haben noch nicht mal Stufe 2 gebaut. Ah, da hinten brennt es auch noch. Ich brauche kein Licht im Moment. Jedes bisschen Power, das ich draussen kann haben, brauche ich draussen. Okay. Du bist eigentlich soweit parat. Er ist soweit auch parat. Er auch. Genesis auch. Cloud auch. Okay. Jetzt heisst es noch Brot fassen. Und weißt du, was das macht Phoenix? Sie geht ganz viel Brot fassen für jeden bisschen. So, mit dem gehen wir nämlich laufen. Ja, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Der Part geht schon viel, viel zu lang. Und ja, dann wird unsere gute Truppe, unsere Soldier-Truppe wird ihre erste Mission machen. Und das heisst Aufklärungsmission. Bis dann. Ciao, ciao.